Novena zu Ehren der unbefleckten Empfängnis, vierter Tag. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. O unbefleckte Empfängnis, Jungfrau und Mutter Maria, vertrauensvoll wende ich mich an dich. Ich will zu deiner Ehre dieser neuntägige Andacht halten. Mit allen Engeln und Heiligen des Himmels bewundere ich deine Reinheit und Herrlichkeit. Dank sei dem Herrn, der dich in dieser einzigartigen Schönheit erschaffen und mir zur Mutter gegeben hat. Dank sei auch dir, O Maria, für deine mütterliche Liebe und für alle Wohltaten, die du mir schon erwiesen hast. Unbefleckte Empfangene Jungfrau, lasse mich in meiner jetzigen Drängnis nicht allein und so es Gott gefällt, befreie von meinen Nöten. Steh mir bei in meinen Anliegen. Litanei zu Ehren, der unbefleckten Empfängnis. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel, erbarme dich, unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt, erbarme dich, unser. Gott, Heiliger Geist, erbarme dich, unser. Heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich, unser. Heilige Maria, ohne Makel der Erbssünde empfangen, bitte für uns. Du unbefleckte Tochter des ewigen Vaters, bitte für uns. Du unbefleckte Mutter des Sohnes Gottes, bitte für uns. Du unbefleckte Braut des Heiligen Geistes, bitte für uns. Du unbefleckter Tempel der heiligsten Dreifaltigkeit, bitte für uns. Du verschlossener und unentweiter Garten Gottes, bitte für uns. Du buntes Lade der Herrlichkeit Gottes, bitte für uns. Du unüberwindlicher Turm gegen jeden Angriff des Feindes, bitte für uns. Du Haus, das die Weisheit sich selbst gebaut, bitte für uns. Du tabernagel vom Heiligen Geiste gebildet und geschmückt, bitte für uns. Du lichtvolles und angenehmes Paradies der Unschuld, bitte für uns. Du Wunder aller Wunder Gottes, bitte für uns. Du Lilie unter den Damen, Donnern, bitte für uns. Du würdige Mutter Gottes, bitte für uns. Du Meisterwerk der Allmacht, Weisheit und Liebe Gottes, bitte für uns. Du herrliches Vorbild der Reinheit und Heiligkeit, bitte für uns. Du Königin aller Engel und Heiligen, bitte für uns. Du Ausspenderin der Gnaden Gottes, bitte für uns. Du Schrecken und Besiegerin der bösen Geiste, bitte für uns. O du Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erschone uns, o Herr. Lamm Gottes, dass du hinwegnimmst die Sünden der Welt. Erhöre uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich, unser. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute. Und vergib uns unsere Schulden. Wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns, nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesklamme. Jetzt und in der Stunde unseres Abstabens. Amen. Lasset uns beten, O Gott, da du durch die unbefleckte Empfängnis der seligsten Jungfrau deinem Sohn eine würtige Wohnung bereitet hast. Gewehre uns auf ihre Fürbitte hin und um ihre Vorerlösung und Auserwählung willen, die Gnade, rein und heilig, zu dir zu gelangen. Durch Christus, unseren Herrn. Amen. Gedenke, o gütigste Jungfrau Maria, es ist noch nie gehört worden, dass jemand, der zu dir seine Zuflucht genommen hat, deine Hilfe angerufen, um deine Fürsprache gefläht, von dir verlassen worden sei. Von solchen Vertrauen besehlt, nehme ich meine Zuflucht zu dir. O Mutter, Jungfrau der Jungfrauen, zu dir komme ich, vor dir stehe ich, seufzend als Sünder. O Mutter des ewigen Wortes, verschmähe nicht meine Worte, sondern höre mich gnädig an und erhöre mich. Rosenkranz gesetzen für die armen Seelen im Fegefeuer. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, stärke die armen Seelen im Fegefeuer und lindere ihre Schmerzen. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadekirchen, deine Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, stärke die armen Seelen im Fegefeuer und lindere ihre Schmerzen. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadekirchen, deine Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, stärke die armen Seelen im Fegefeuer und lindere ihre Schmerzen. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadekirchen, deine Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, stärke die armen Seelen im Fegefeuer und lindere ihre Schmerzen. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadekirchen, deine Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, stärke die armen Seelen im Fegefeuer und lindere ihre Schmerzen. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadekirchen, deine Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadekirchen, deine Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadekirchen, deine Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, stärke die armen Seelen im Fegefeuer und lindere ihre Schmerzen. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadekirchen, deine Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, stärke die armen Seelen im Fegefeuer und lindere ihre Schmerzen. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadekirchen, deine Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, stärke die armen Seelen im Fegefeuer und lindere ihre Schmerzen. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwürfen deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und allerzeit und in Ewigkeit. Amen. O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünden, bewahre uns vor dem Feuer der Hölle, führe alle Seelen in den Himmel, besonders jene, die deiner Barmherzigkeit am meisten bedürfen. O Maria, ohne Sünde empfangen, bitte für uns, die wir zu dir unsere Zuflucht nehmen. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, rette uns, O Maria, und blende unsere Feinde. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria, mit dem Kinder lieb. Und zu allen deinen Segen gib.